I'm ready as fuuuuck Let's go Malaga ey Hey du Pecha ey Ah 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 Leute heute ein neues Reaktion zu uns für heute reagieren wir auf meine geliebte meine Frau meine verheiratete bald zumindest Anna Zack alter Leute Best Dance Musical.ly 2017 und zwar ist das ganze ein bis zwei Wochen alte ganze Musical.ly Ich hoffe es ist auch so ich hab in euch reingeguckt weil sonst könnt ich ja nicht reingegangen digger Auf jeden Fall Leute reagieren wir auf Anna Zack und der ein oder andere weiß Sie ist das dass ich mich ein bisschen verkauft hab in dir Ich werd sie nie heiraten aber vielleicht vielleicht irgendwann Leute vielleicht wenn man sich irgendwann über den Weg laufen und ich mach ihr direkt einen Heiratsantrag Sie wird mich wahrscheinlich richtig behindert angucken Aber egal Leute ich würd sagen ich labe nicht so viel Scheiße Ich würd sagen wir fang jetzt an I'm ready as fuuuuck and I will tell you let's go Ja ich bin jetzt schon glücklich digger Die macht mich glücklich no talk Das ist meine Traumfrau You got it Rätsel mit mir alter I was insane Digga ich bin so glücklich Woah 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 Okay das weiß ich mal geil Nice Ah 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 Okay nice nice I like that Leute in der letzten Zeit ich hab ja schon Ich hab schon mal auf sie reagiert da hatte ich glaube ich 400.000 500.000 auf Willis Kelly Ich hab sie irgendwie 1 oder 2 Millionen auf Willis Kelly Die ist extrem explodiert aber meine Frau muss auch explodieren Weil die gehört zur Familie und was wisst ihr euch mein Und übrigens Leute ich reagiere auf einer Zack weil jemand das in die Kommentare geschrieben hat Da ich auf sie reagieren soll schreibt eure Ideen in die Kommentare und ich mach das dann weil You know we are one family we support each other Ich mach weiter Ey es ist hier so heiß deswegen ich brinne ich nicht mehr jetzt komm den Ernst Ich hab' aber es ist auf sie Und ich hab' aber es ist auf sie Und ich hab' aber es ist auf sie Und ich hab' aber er ihrer Mimik ist auf freakant Ja es ist hier Aber es ist hier Ich hab' aber nicht ganz komisch Anna if you see that I fucking love you Oh man Das ist krass inte Jetzt komm' Give it the Moose, go away Nice Mhm Oh ja man Your hands are my. I'm ready Ich kann alles, Leute, Leute, ich muss ganz anhalten, okay? Okay, so, Leute, ich bin wieder da, ich muss ganz gut sagen, Leute, ich hab mich kurz beruhigt, so, wisst ihr, wenn ich meine, ich muss kurz runterkommen, weil mein Herz klopft wieder, so, wisst ihr, wenn das Herz so klopft und ihr dann einen Baum sich vor euren Augen, dann wisst ihr, dass das andere gut ist in eurem Leben, versteht ihr? Aber, Leute, ohne Witz, es ist einfach heftig, man sieht übertrieben gut aus, sie hat es wirklich verdient, die Musik hätte ich so heftig gehabt, zu sagen, wie es gerade ist, man, ich fühle sie auf jeden Fall hart, ich bin mega Fanboy, irgendwie, aber scheiße, ich denke, egal, weiter geht's, Leute, let's go! Auch mega gut gemacht, mega ohne Witz! Girl, don't you know? Digga, ihr steht alles, es ist so heftig! Oh, I like you, I love you! Ja, hol bitte! Ja, ja! Zahle imitator, sletti, oh, ihr wisst, du mit der Chess! Ja, you got the moves, girl, I like that! I'm the only one! Ach, Leute, es macht mich glücklich, irgendwie, keine Ahnung, ich find's so nice! Leute, eine Sache, die ich sagen muss, ich liebe, Zöpfe bei Girls, es ist so heftig, ohne Spaß! Und jetzt haben wir immer, Digga, es ist so nice! I keep my unit, what the luck! Ja, not to! Oh, my God, Digga! Ah, ha! Curious! Woo! And I did, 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 did. Di, did, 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 da, ah, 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 ah. Kannst du euch die Moves? Di, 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 dat. Digga, es sind aber auch die Moves, das brutal. Ihr Moves sind heftig, alles ist heftig bei ihr, Mann. Alles, einfach alles. Überall zehn Punkte, überall elf und zehn. Yes, let's go! Oh, oh, my God, Digga. Das ist so heftig. Shit. Ich habe Liebeskummer, Mann. Ja, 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 ja. My medical, I like you. La la la, love me like you. Ja, Mann. Du fühlst den Text nicht auf, Mann. Let's go. Lass verbinden miteinander. Leute, man ganz schön zu fragen, wie hat es eigentlich Anna Zack? Ich glaube, sie ist 15. Kann es sein? Oder ist sie 14? Ich weiß es nicht. Schreibt mir in die Kommentare, wie hat sie es. You're in the sky. Nice. That moves. Oh mein Gott, Digger. Nice, John. Say please. Digger, ich mache mit Musikerlis, Alter. Let's go. Ich mache zusammen, okay? Du älst so. Was ist es? Nice, okay. Choreo sitzt auf jeden Fall. Oh mein Gott, Digger. Oh mein Gott, Digger. Oh mein Gott, Digger. Digger, sie killt mich einfach, Mann. Sie bringt mich einfach um, Mann. Digger, sie bringt mich um, Digger. Bruder, sie bringt mich um. Ich meine, das kann ich dir ernst. Wer? Sieh, Digger. Digger, sie schreit sich so hübsch, Digger. Wir kommen nicht an die Rand, Digger. Hilf mir doch mal, Mann. Sorry, pass weg. Bruder, was ist das, Mann? Egal, ne, wir gehen ab, oder? Ja, würde ich sagen. Ja. Immer weiter Videos pushen. Irgendwann kriegt sie es sehen. Irgendwann kriegt sie es sehen, gell? Irgendwann sieht sie das, Digger. Wann ist es, Digger? Wann ist es, Digger? Wann ist es, Digger? Und dann, und dann, da schreit sie mir, Digger. Ich schreit mir, das passiert mir nicht mehr raus, Digger. Es ist ja vorbei in meinem Leben. Irgendwann, die Kamera so an, gell? Ich nehm sie rauf. Die ist ein Freund von mir. Hey, komm, man kann mal rein. So bin ich schon, ey. Ah, ich kann nicht zukucken, Digger. Ich, Digger, da kannst du. Ich muss da einkucken, Digger. Sie hat alles, Digger. Sie sieht heftig aus, Mann. Sie hat heftigste Lächeln, Digger. Mit Fertigfang sieht sie noch heftig aus. So, Leute, das war's nochmal mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, auf jeden Fall Daumen nach oben, Leute. Lasst mal Daumen nach oben wieder pushen, Mann. Lasst mal die Scheiße pushen, okay? Komm, wir machen 700 Daumen. 700 Daumen auf dieses Video, Leute. Vergesst nicht zu teilen. Und vergesst zu abonnieren, Leute. We are fucking lit, das ist fuuut. Vergesst nicht zu abonnieren, Leute. Werfen wir mega heftig. Hashtag tief, love is the best family in the world. Genau. I would jam out. We'll see you next time. Stay positive, stay awesome. You are awesome than anybody else. Fuck, das glaube ich, Digger. Egal, wenn ich das sage, ich brauche. Was ich das nächste Mal. Stay awesome. You are awesome. I would jam out, guys. We'll see you next time. And I would say... You are awesome. Stay perfect. Hashtag live. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao.